Ich zeig euch heut ein paar Arten, wie man halbe Bier aufmacht. Fangen wir mit einem Klassiker an, einfach am Kasten, mit dem Material arbeiten, was wir da haben. Wunderbar. Das Feuerzeug, ja, für die Normalsterblichen. Für die Geübteren und die, was ein bissel Action haben wollen. Einen handgemachten Bieröffner. Jawohl. So. Auch ein zeitloser Klassiker. Die Kameraden vom Bau wissen, von was ich red. Zack. So. Oh, Mädels, nicht alle auf einmal. Für die nächste Möglichkeit habe ich mir eine bezaubernde Assistentin zur Seite geholt. Der eine oder andere wird's kennen. So, darf ich bitte filmen? Wenn jetzt meine bezaubernde Assistentin da einen Schwung drauf gibt. Jetzt. Dann haut das wunderbar hin. Und zu guter Letzt, kann man machen, muss man aber nicht. Klassiker, den Flaschenöffner.